Oh, das sieht irgendwie anders aus als vorher. I would like one Mad Dog shot, thank you. Ja, Moment, ich muss mich da schnell zurechtfinden. Irgendwie hätte ich mir dort die Bar ein bisschen verstellt. Doch der Radio, jetzt habe ich da gar kein Radio mehr, oder was? Ja, also das kann doch nicht sein, hä? Ah, was macht der da? Das ist ja hure komisch. Ich muss das ein bisschen übernehmen da. Oh, Kaffeelikör, jetzt auch noch. Ah, oh. Ja, ciao zusammen, ich bin der Remo, bin heute euer Bargigel wieder einmal. He? Freut mich, ich bin der Remo. Wo bist du? Peppi? Was Peppi? Sagt man dir Peppi? Ja, das ist nicht dein echter Name, oder? Ja, du. 30 Wodka, gell? Aber wieso sagt man dir Peppi? Bist du Basler oder was? Ah, wegen Basler Peppi sagt man dir einfach Peppi. Das ist aber auch ein bisschen fies, hä? Ist das cool? Ja, jetzt. Ja, hat mir ja nichts da, gell? Add two dash. Oh, nein. Hoppla. Der Ton ist auch ein bisschen anders irgendwie von der Flasche. Das klirrt nicht mehr so geil, oder? Einmal. Die Hot Sauce, was du die rein, Peppi? Also, zwei Tröpfe einfach, gell? Das ist der scharf. Hier, Super. Gesundheit. That's Ja. awesome. Thanks. Ich bin Schnurren da. Gott, verdammt. Alle One B52, please. Ja, sicher. Triple Sec, auch noch 15. Hey, Weg, Bobby. Sorry, schnell ein bisschen müssen, Serve the drink on the napkin. ein bisschen müssen nehmen, weil es ist fast überlaufen. Eben nicht anzünden, gell? Also hier. Super. Wonderful. Thanks. Ja, tschüss, gell? Ja, ne. Wie geht's, Claudia? Hä? Hm. Alles klar? One Oh. gin and tonic, please. Was? Gin Tonic? Ja, das kann ich, glaub, noch, ja. Take a long glass and fill it with ice cubes, milliliters of gin and 100 milliliters of Super. Tonic. Jetzt Gin und dann so ein Tonic, hä? Was easy. Da. Oh ja, so eins muss ich näher saufen. Hure gern, Claudia, ja. Oh! Ja, jetzt, das ist genug drin. Super. Claudia. Thanks. Dann mach auf die Seite, die anderen wollen auch noch. May I have one Cuba Libre? Ja. Oh, das sind schöne Eiswürfel da. Die neu. And 100 milliliters of cola. Oh! Ja, scheisse. Ja, der ist gerade hinter dir am Boden. Hättest du mir nicht auch nehmen können. 40, gell? Und dann, nein, was ist das? Ah, Münze. Das Göcki, hä? Gut. Es geht mit dem Schäufeli, das auftut, das Göcki. Oh! Ach, verreckt, das ist ein stabiles Fläschchen. Hast du das gesehen? Hey, ja, Tom. Und jemand noch das Cola? Und hier. You've got it all wrong. Wieso? I'm not Was ist gonna nicht gut? Pay. Ja, verreis doch, du Pissen. May I have one Mad Dog shot? Ein Mad Dog Shot, lass mich schnell überlegen. Nein. So, wieso habe ich hier einen Mixer, Gott, ich brauche doch das nicht. Nur komisch. Auswählen. May I have one B52, please? Da, jetzt gefräst zu, jetzt bin ich da am Radio rumdrücken, hä? Hure gutes Lied, hä? So, also, excuse. Also, B52, willst du den anzünden oder lieber nicht? Also ich werde es auch mal, gell? Eben seid mir unfreundlich. Du bist Claudia, gell? Ja, du bist auch schon da gewesen, hä? Was, ich muss mich da schnell zurechtfinden. Die haben mir hier ein Bar verstellt, gell? Ja, der Radio ist jetzt hier, weißt du? Das war immer der Dämme gewesen, Claudia. Ja. Nein, ich komme da nicht klar mit dem Zeug, hä? Ja, der Ton ist anders. Ja, muss mal hören. Hörst du es? Das tönt nicht mehr vorher. Hey, jetzt. Ist ja gleich. Aber die Einschwürfel sehen verdammt schön aus. Mal schauen, Claudia, oder? Ur cool, gell? Den kannst du sonst heimnehmen, wenn du willst. Nicht anzünden, gell? Also dann wär's fertig hier. Super. Ja, Thanks. bei 173,95. Tschüss. Ja, ich könnte schon nett sein, bringt aber nichts. Ja, bei diesen dummen Menschen hier. Oh! Ja, Gott verdammt. Oh, wieso fliegen die Siechen so weit? Oh, shit. Du. Super. Oh, hast du gesehen? Leck, hast du ein Grinsen. Du nimmst auch die besten Pillen, hä? Oder? Oh! Ja, jetzt ist sie gerade umgekehrt, Claudia, hast du gesehen? Okay. Stack! Oh! Ja, shit. Claudia, das ist mir gerade das Cola hinten runtergeplündert. Stack! Also. Also. So. Super. Ja, Thanks. nimm dein Gesöff und geh auf die Seite, die anderen wollen ja. Seri, Rüdel. One tequila shot, please. Ja, natürlich, das können wir gut. Salzkrusten machen. So. Hä? Ja, das besser haftet. Ja. Kannst aber nicht trocken da ins Salz rein tun, das bringt nichts. Du musst es halt schnell ein bisschen abschlecken. Ja, so grusig als es ist. Das ist Vorschrift. Ah, ja. Nice. Hey, wenn du das Grinsen hast, nimmst du auch so gute Pillen wie Claudia. Das ist gut, geht mir nicht an. Also. So, Rüdel. Das Wonderful. Schöpfchen, geh Thanks. auf die Seite, die anderen wollen auch noch. Alle, Wanne. Can I get a tequila shot? Tequila, ja, das ist ganz einfach, das können wir. Salzkruste, gell? Oh, so. Glas ein bisschen, so. Da ist da Salzkruste drauf. Tequila drin, hä, wie ein Mohren. Da, oh! Jesus Maria, Wanne. Ja, jetzt ist mir der Cape gerade davon getändert. Ich weiß nicht, wie viel es reinkommt. Oh, 40, ich weiss doch auch nicht. 60? Oh. Ja, jetzt ist voll einfach. Und da auch noch ein Limettchen rein, hä? Da, hier. Awesome, thanks. Ja, schon gut, hä? Hey, Peppi, kommst schon wieder? May I have one Moscow Mule? Ja. Ich hab aber ein bisschen Süffel, hä? Hey, Antonio, hätte ich nicht gedacht von dir. Hast du gesehen, die neuen Einschwürfel? Urcool. Ja, die haben jetzt Geschmack. Du, wie heisst du eigentlich? Philipp! Ah, Philipp, hä? Freut mich. Der Röbel. And 100 milliliters of ginger Ja, beer. Gott, verdammt. Die Käfer fliegen irgendwie ein bisschen weiter, dünkt's mir. Jetzt da trinken. Nein! Ja, das ist mir der Siech gerade ausgeleert. Peppi. Der Siech. 100, gell? Ist noch wollen, Pepsi? Tu das da her, gell? Bitter. Du Peppi, willst du wirklich von diesem Bitter rein? Das ist der hure Bitter, das Wetter. Sag, das ist bitter. Jetzt. Hier. Oh shit! Oh, Ja, fuck. shoot. Ja. I didn't order Du doch nicht so that. hure aggressiv. No, I won't pay you. May I have one Mad Dog shot? Claudia, du hure Söffel, kommst schon wieder. Wodka und Raspberry. 1, 2, da. Ich glaube alles, Claudia, gell? Serve the drink on the napkin. Ja. Das ist gut. Hier, Super. Thanks. Ja. May I have one blue kamikaze shot? Blue Kamikaze? Oh ja, das ist das blaue Zeug, hä? Der Römel, freut mich. Wie heisst du? Misu? Was Misu? Das ist auch kein Name. Also, noch 15 Wodka, gell, Misu? Du, aber was ist das für ein... Ist das ein Spitzname oder was? Nein, so kann man sicher nicht heissen. Ah, Michel! Ah, okay. Das sieht mir irgendwie nicht so aus wie ein Michel. Aber der ist ja gut. Misu. Was? Ja, es fickt mich doch nicht so an. Schüttle nur den Gring, ich hab gar nichts gesagt. Was sagt Misu? Nein, ist schon gut, meine Katze heisst das so. Ja, also Michel, Misu. Serve the drink on the Hier, napkin. nimm das blaue Zeug und verpiss dich. Hä? Tschüss, Misu. Ja, komischer Name. Hey, Betty! One gin and tonic, please. Oh, Hurensuppe. Jetzt nimmst du noch Gin Tonic, du verdammt. Oh! Hey, wie lange Donner die Flaschen fliegen, du. Ja, da irgendwie ein Bar-Update gehabt, Betty. Muss mal schauen, es sieht irgendwie alles ein bisschen anders aus. 40. Hast du gehört, wie es tönt? Ja, der Ton ist schon anders. Eben haben wir hier alles verstellt, die Huren Siechen. Ja, man kann nicht alles haben, Peppino, gell? Super. Ja. So gut, Peppi. Ich hab das noch nie gesehen. So, hier. Noch Lime drin, zack. That's awesome. Ich Thanks. weiss, jetzt gehen wir mal auf die Seite, das wäre eine andere. Nein, mach jetzt grad nicht, ich muss jetzt selber schnell etwas trinken. He? Gäckeli oder so. Zack! Ich bin verdammt müde. Ja, komm mal grad. Also, hier. One Americano. Thank you. Ja, hat er 10, was, der 10 Amerikaner oder du? Das sind komische Siechen. Da bist du doch Nisso schon wieder, gell? One Cuba Libre, Nein, please. Moment, ich bin noch Thanks. gar nicht parat. He? Cuba Libre willst du? Jetzt hast doch du vorhin schon eins gesoffen. Du, Mann. Die dort hinten, die dort hocken, die dort. Kennst du die? Und jetzt mal, wenn ich auch arbeite, hocken die dort ganz allein. Ja, das ist irgendwie ein bisschen, hä? Komisch, hä? Cubes. Jedem das Zeigen, hä? Geht mir ja nichts an. Aber jetzt. Oh! Rum and 100 milliliters of cola. 40, gell? Mhm. Und dann kommt da noch das Göcki rein. Zack! Super. So gut. Oh! Schau jetzt. Zack! Oh, nein. Jetzt muss noch fast der Deckel ins Gola reingehen, du. So. Also. Decorate with one lime wedge. Lime. Zack. Super. Awesome. Baba, Thanks. Gesundheit. Schöne Gell. Tschüss. Hey, Misu. Komm schon wieder mal. I would like one Americano. Ja. Thank you. Michel, gell, heisst du? Aperitif. Oh! Ja, Gott, verdammt. Hallo. One gin and tonic, please. Ja, Moment. Ich bin noch nicht grad parat, gell. So. Oh Mann, hure viele Leute. Ich sehe dumme Menschen. Ja, also los. Michel, oder was? Nicht der mit dem komischen Namen. Mal, Misu kann mir merken, meine Katze heisst das so. No, I won't pay you. Ja, One nimm die Cuba Libre, Hotdog please. nicht da, das brauche ich eh nicht. Wie? Ah, Entschuldigung, Claudia. Cuba Libre, gell? With ice cubes. Ja, Eiswürfel da, die neuen, hä? Nein, das Wodka, das will ich nicht. So, jetzt tu doch nicht so blöd. Was ist? Ja, ich bin halt nicht wie die anderen Barkeeper. Nein, ich bin viel schlimmer. Sadak! Super. Das hat dir Nice. nicht gefallen, hä? Hast du auch so ein Smiley wie die anderen auf Drogen? Ja, hä? Zest. Orangeli. Oh. Hier, Super. That's Nice. awesome. bitte, bitte, die anderen. Thanks. Komm, nächst. Habe ich da gemacht. 32 Stutz verdient bei Drinks. 4 Franken Trinkgeld wegen der Tricks. Und Bonus minus 12. Soll ich? Ah, ja, das ist auch das Zeug, das mir ist am Boden gefallen hat. Das ist ja noch wenig da. Heiland Donner.